Hallo und herzlich willkommen auf meinem Beifahrersitz. Mein Name ist Björn und ich zeige euch auf meinem Channel alles rund um seltene, exklusive und unterhaltsame Fahrzeuge. So wie in dieser Folge. Also, Zeit fürs Intro, dann geht's los. Heute sitze ich in einem 99er Plymouth Prowler. Lustiger Name, sehr, sehr ungewöhnliches Auto, wie ihr gleich sehen werdet. Sammlungswürdig, ich würde sagen ja, man muss es mögen, das Design scheidet auf jeden Fall die Geister. Aber ich mag's, deswegen sitze ich auch hinterm Steuer. Der Prowler wurde 1997 bis 2002 gebaut. Es sind insgesamt 11.702 Fahrzeuge entstanden, also wirklich eine Limited Production. Das Fahrzeug ist zunächst unter der Marke Plymouth erschienen, die gehörte zum Chrysler-Konzern. Und man wollte der ganzen Marke damals unter dem verantwortlichen Tom Gale, der mit dem Design zu tun hatte, ja, ein bisschen frischeres Image verpassen. Das hat man hiermit eigentlich ganz gut geschafft, denn man lehnte sich hier so ein bisschen an das Hot Rod Flair der 30er Jahre an. Also 32er Ford Hot Rod, das ist so das, was man hiermit interpretieren wollte. Allerdings halt Ende der 90er Jahre, als Plymouth als Marke doch recht langweilig daherkam. Das Auto hat man, nachdem man kurz ein Concept Car gezeigt hat, sehr, sehr schnell dann auf den Markt geworfen, weil die Resonanz wirklich sehr, sehr gut war. Und von 97 bis 2000 erschien dann das Fahrzeug hier als Plymouth Prowler. 2001 hat dann die Chrysler Corporation gesagt, die Marke Plymouth läuft trotzdem nicht so gut, wir werden sie jetzt einfach mal einstellen. Das hat man gemacht, den Prowler allerdings weitergebaut, und zwar in den Modelljahren 2001 und 2002 als Chrysler Prowler. Ich suche mir jetzt mal eine ruhige Ecke, stelle das Fahrzeug ab, schnappe meine Kamera und zeige euch den Plymouth Prowler in all seinen Details. Und schon habe ich ein ruhiges Plätzchen gefunden. Hinter mir steht der Prowler und den werde ich euch jetzt mal in Ruhe zeigen. Dieser Prowler ist eines von 3.921 Exemplaren, die im Jahr 1999 entstanden sind. Es gab 12 Farben, unter anderem, ja, simpel benannt, das Prowler Black. Wie ich schon erwähnt hatte, das Design ist Geschmackssache, ganz klar. Das Heck polarisiert auf jeden Fall, erinnert ja, in seiner sehr, sehr wuchtigen und doch fließenden Form an einen Hot Rod aus den 30er Jahren. Dann haben wir diese riesigen Räder, die hinten drauf sind, 20 Zoll Chrom, also sehr, sehr eindrucksvoll. Dann fällt die Front nach vorne hin steil ab. Vorne sind 17 Zoll Räder montiert. Und dazu gibt es dann diese herrliche Front mit diesem fiesen Kühlergrill. Was den Prowler unter anderem besonders macht, sind die freistehenden Vorderräder. Hier sieht man ganz gut die Dreieckslenker oben und unten aus Aluminium gefertigt, genau wie der Rest des Chassis. Die sind auf jeden Fall sehr, sehr schön anzusehen. Vielleicht ist es jemandem aufgefallen, es gibt keine Gasdruckstoßdämpfer. Die finden sich nämlich zwar schon am Auto, allerdings an einer anderen Stelle, und die zeige ich euch jetzt. Die Stoßdämpfer finden sich nämlich hier, und zwar vor dem Kühler, und davor findet sich sogar noch die eigentliche Batterie. Unter der Haube schlägt leider kein V8, allerdings ein 3,5 Liter V6. Mehr hat nicht reingepasst. Nach der Entwicklung so spitz wie die Front zuläuft, war das eigentlich auch ein großes Problem, und deshalb hat man gesagt, okay, einen Sechszylinder kriegen wir auf jeden Fall rein. Bekannt ist der Motor unter anderem aus dem Chrysler 300M der damaligen Zeit. Ein sehr, sehr zuverlässiger Motor, sehr, sehr pflegeleicht. Der ist gekoppelt an eine 4-Stufen-Automatik, und ja, es ist nicht sehr spektakulär zu fahren, dafür sieht das Auto spektakulär aus und macht auch an sich Spaß. Der Tankdeckel findet sich hier hinten. Reingehen 46 Liter. Durstig ist er auf jeden Fall, aber gut, man kann ja des Öfteren tanken. In Deutschland gibt es ja Gott sei Dank genug Tankstellen.
Damit auch jeder weiß, was vor einem herfährt, steht an der Heckstoßstange noch einmal gut lesbar Plymouth Prowler. Die Auspuffanlage endet in 2 fetten Doppelrohren am Heck, also auch ganz Hot Rod typisch. Dazwischen findet sich dann die optionale, ja man mag es kaum glauben, Anhängerkupplung. Denn der Kofferraum, das zeige ich euch gleich, ist echt ein Witz bei diesem Auto. Dafür gab es dann optional die Anhängerkupplung zu bestellen und dazu dann einen $5.000 teuren Trailer. Der war dann letztlich der Ersatz für den fehlenden Kofferraum. Und das Lustige an dem ist, der sah sogar ganz interessant aus, denn das Heck des Trailers, der hintere Teil, sah auch aus wie das Heck des eigentlichen Autos, des eigentlichen Prowlers. Erfreulicherweise hat der Prowler ein vollwertiges Verdeck, das ist sogar wasserdicht, hat hinten eine Glasheckscheibe, alles Safety Glass, wie sich das auch gehört. Zu öffnen ist das Verdeck auch ganz einfach, das verschwindet dann unter der riesigen Heckklappe. Ich zeige euch das jetzt einfach mal, wie es aussieht, damit ihr euch das vorstellen könnt. Dann seht ihr auch gleichzeitig mal den Mini-Kofferraum. Also entriegelt habe ich das Dach von innen schon, dann klappt man es hier einfach hoch, hat das hier soweit frei liegen, dann gibt es einen versteckten Knopf, jetzt nicht mehr ganz versteckt, man klappt diesen auf, ja, und das ist dann der Kofferraum, von dem ich sprach. Man hätte sich mehr darunter vorgestellt, gerade bei dem wuchtigen Heck, dem ist aber leider nicht so, der ist aber auch der Trailer, den man bestellen konnte. Hier kann man noch einen Windschutz verstauen und ansonsten klappt man das Verdeck hier einfach rein, macht das Dach wieder zu und das war's dann. Kommen wir mal zum Innenraum. Ja, etwas Plastikwüste an den Türen, muss man sagen. Ansonsten eine ordentliche Ausstattung, sehr bequeme Sitze, definitiv. Lenkrad ist kippbar nach oben und unten, nicht in der Tiefe verstellbar. Hier dann der Hebel für die eigentliche Automatik. Und ich nehme jetzt mal Platz. Das Soundsystem findet sich hier. Klimaanlage ist sogar vorhanden, die wirklich gut funktioniert, die Gott sei Dank kühlt im Sommer. Wir haben jetzt gerade über 30 Grad, deswegen habe ich auch letztlich das Dach zu, sonst schmelze ich dahin hier auf den dunklen Sitzen. Serienmäßig findet sich hier ein Autometer-Drehzahlmesser über dem Armaturenbrett. Hier dann das Prowler-Zeichen, also der Herumtreiber heißt es eigentlich übersetzt. Schön finde ich persönlich das Design vom Armaturenbrett, denn die Instrumente sind nicht 0815 angeordnet, sondern zumindest hat man das, was außen so ein bisschen Retro Hot Rod ist, auch versucht im Innenraum fortzusetzen. Es findet sich hier die Anzeige für den Batterieladezustand, Öldruck, dann natürlich der Tacho in Meilen und Kilometern. Das Blaue in der Mitte sind die Kilometer. Relativ schlecht ablesbar im Dunkeln, aber naja gut, man fährt damit eh nicht ganz so schnell. Das Auto ist elektronisch abgeregelt bei 190 km/h. Viel schneller möchte man allerdings auch nicht damit fahren. Dann ansonsten die Tankanzeige und die Wassertemperaturanzeige. Allen Herrschaften mit Sicherheitsbedenken sei gesagt, es gibt einen Beifahrer-Airbag, wie man hier lesen kann, und natürlich erst recht einen Fahrer-Airbag. Also im Fall der Fälle schützt dann das Auto sogar. Wobei es viel zu schade ist, bei gerade mal 11.702 gebauten Exemplaren das Auto dann natürlich kaputt gehen zu sehen. Vom eigenen Schaden mal ganz abgesehen. Selbst ein Tempomat ist mit an Bord. Die Bedienelemente finden sich am Lenkrad. Hinter dem Lenkrad dann sogar noch Verstellmöglichkeiten für die Lautstärke des Radiosenders und die einzelnen Sender. Elektrische Fensterheber gibt es natürlich auch. Dann eine Zentralverriegelung. Also eigentlich ist der Prowler sehr, sehr modern, muss man sagen. Die Außenspiegel sind elektrisch verstellbar. Gut, also Punktlandung. Was braucht der gute Ami natürlich noch? Einen Cupholder. Momentan liegt die Garagenfernbedienung drin, aber er schluckt auch Getränke, wie sich das gehört. Vielleicht noch eine kleine Info für alle, die sich selbst für einen Prowler interessieren. Es gibt auf dem deutschen Markt sehr, sehr wenig, auf dem US-Markt dafür mehr, aber immer noch nicht sehr, sehr viele. Gute Autos mit relativ wenig Meilen fangen so in Deutschland bei ca. 35.000 € an, aufwärts vielleicht 35.000 bis 40.000 €. Da sollte man natürlich gucken, dass das Auto insgesamt einen guten Eindruck macht, dass die Meilen nicht zu hoch sind, aber die meisten sind eh nicht so viel gefahren worden, sondern stand viel mehr in den Garagen von den Leuten.
Dementsprechend gibt es relativ wenig zu bedenken. Die Technik ist robust, da sie aus dem 300M kommt, das hatte ich ja bereits erwähnt. Also wer Bock hat auf ein ungewöhnliches Fahrzeug, ungewöhnliches Cabriolet, im Sommer etwas mehr auffallen möchte als in seinem SLK oder 3er BMW Cabrio, der sollte sich durchaus einen Prowler zulegen. Oder zumindest darüber nachdenken, sich mal einen persönlich anschauen und sich dann eine eigene Meinung bilden. Ich hoffe, das Video hat euch soweit einen kleinen Einblick gegeben in die Materie Plymouth Prowler. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Falls ja, Daumen hoch. Ich hoffe, wir sehen uns bald wieder auf meinem Channel. Channel auf jeden Fall fleißig abonnieren. Ich sage bis dahin vielen lieben Dank und macht's gut. Ciao, ciao.